Einmal neu ist aus der Werkstatt. Der ist eigentlich der Ferrari Modena, der ist eigentlich hier nur wegen Service und Zahnriemen alles neu machen. Beim Starten haben wir ein extremes Klappern gehört. Ich weiß nicht, ob man das so sehen kann. Da hat sie die Masse von der Riemenscheibe hat sich gelöst. Warte.